So, jetzt gibt's da erstmal noch einen Bong-Hit und nachher fangen wir an. Uno momento, uno momento. Und damit herzlich willkommen zu einem neuen Projekt. Ein Projekt, das ich nur im Einzelplayer wird machen. Yakuza machen wir dann auch noch weiter, aber ich habe so Bock auf das Spiel schon so lang und ich muss es einfach wieder mal spielen. Und seit ich das damals auf der Xbox 360, ja, ich weiß, will jetzt nichts hören gegen Xbox, will, hallo Leute, Halo. Einfach ein Reisser, also Schnauze. Aber, als ich das damals als kleiner Golf auf der Xbox 360 gamed habe, schon dort habe ich das wollen mit der Öffentlichkeit teilen, das Spiel. Das ist so ein komplett unterschätztes Werk. Ich muss auch gar nicht groß darum herumreden, ihr habt schon im Titel gesehen. Es ist ein Let's Play von meinem Lieblingsgame, Bulletstorm. Und jetzt will ich auch gar nicht mehr lang quatschen, sondern wir wollen loslegen, also go go, Green Jay hebt seine Fresse. Ganz ruhig. Ihr versteht das alles total falsch. Hört mir einfach zu. Hier, nimm noch einen Schluck Grey. Das hilft dir beim Bitte, Zielen. bitte, bitte, nein. Ich Hier, will nicht nimm sterben. meine Knarre. Ich hab das Visier ein Stück nach links verstellt. Viel Spaß. Hör zu, beantworte unsere Fragen, dann sinkt das Risiko, dass wir eine Flasche verfehlen und deine verdammte Visage verdampfen. Okay, hört auf, bitte. Ich sage euch, was immer ihr wissen wollt. Okay, was immer ihr wissen wollt. Was ihr wissen wollt. Wie hoch ist unser Kopfgeld? Jeweils eine halbe Milliarde wurde nach dem Überfall auf den Konföderationstransporter verdoppelt. Serrano persönlich hat das veranlasst. Eine halbe Milliarde? Nicht schlecht. Für dich vielleicht. Ich bin das Doppelte wert. Okay. Danke, dass du so ehrlich zu uns Nein, warst. nein, hey! Was soll der Scheiß? Ich habe euch alles gesagt. Schon, aber du wolltest uns auch umlegen, oder? Da sieht's echt schlecht mit einer Begnadigung aus. Nicht übel. Dieser Wichser! Nicht Ich übel. habe euch alles erzählt! Halt die Klappe. Bye, bye. Warnung. Luftschleusen-Sicherheitsprotokoll. Hey, schon der dritte Hello, Kopfgeldjäger darkness, diese my Woche. old friend. Serrano scheint ja echt scharf auf uns zu sein. Lass uns ein paar Konföderationsschiffe plündern. Ja, Digga, ich Verdienen glaube- wir uns unser Kopfgeld. Bei jeweils halbe Milliarde, oder nein, ist ja noch verdoppelt worden. Das heißt, eine Milliarde jeweils, Bruder. Eine fucking Milliarde. Verdammt! Verdoppelt worden. Egal, Alter, bei dem Kopfgeld, Echt wo auf uns aus... fantastisch! Halt die Fresse, ich bin am Reden. Bei dem Kopfgeld, das auf uns ausgesetzt ist, ist wohl irgendwie die Hälfte vom Universum hinter uns her. Ach, Schwanzlutscher. Wichser. Oh nein! Warnung, Höhlenbruch registriert. Warnung, Verdammt. Höhlenbruch registriert. Mit Wichser habe ich übrigens meinen Charakter gemeint, weil ich gerade wollte Schwanzlutscher sagen. Kopfgeldjäger. Aber ja, recht hat er, Mann. Hast du nicht gesagt, du hättest ihn durchsucht? Niemand delegiert so wichtige Aufgaben an einen Besoffenen. Ja. Ja. Schau mich nicht so an, hast ja recht. Pisser, ey. Verwandelt sich eigentlich jedes alte Stück Müll, das du anfasst, in einen riesigen Haufen Scheiße? Komm mir Deine nicht auf die Mutter. Eier. Hat's überlebt. Jetzt ist mir klar, wo das alte Mädchen ihr Hinken her hat. Ich muss dir nicht sagen, dass du hier in die Hocke gehen musst, oder? Wär trotzdem nett. Ein Beweis deiner Fürsorge. Ihr Jungs seid. Was ist los? Irgendwas blockiert die Tür. Geh zur Seite, Doc. Ich mach das auf meine Art. Let's do it my way. Schieß schon! Welcher von euch Schwachköpfen hat dem Kopfgeldjäger eine Nova-Granate gelassen? Das ist er Hey, wir haben gsi. Probleme. Ich mache jetzt den Warpsprung. Alles klar. Bin gleich bei dir. Haben wir noch irgendwas zu trinken? Nein, aber im Lager gibt's noch jede Menge Farbverdünner. Ist okay, das nehme ich. Wir haben Probleme. Ich brauche euch auf der Brücke. Sofort! Ah, das müssen wir noch umstellen. Ein Moment. Nein, das ist nicht gut. Ich will, ich will es gerne umstellen. Das heißt, ihr müsst die eigentlich nur Aber das ist doof, weil mit dem klettere ich ja auch über Sachen drüber. Egal, lassen wir es auf dem. So. Ah, das wirkt jetzt ein bisschen ungewöhnlich. Ich bin ein bisschen kleiner als du, ha, Bro? Ja, ein bisschen. Das haben sie gut gemacht. Achtung! Captain an Deck! Ich Ich bin einigen Konföderationstransportern gefolgt. Deck an Wir sind aus dem Warp raus. Ja, Und da war es. Oh, Ichibanzai. Ulysses. Ich bring uns hier weg. Ab in ein dunkle Materiefeld. Und sofort verstecken. Wir gehen nirgendwo hin. Das ist das Kriegsschiff der Konföderation. General Serrano muss an Bord sein. Es ist Weihnachten, Jungs. Wir haben dieses massenmordende Stück Dreck hübsch verpackt da draußen auf dem Präsentierteller. Wir stehen hinter dir, Gray. Serrano hat uns alle angeschissen. Das ist ernüchternd, aber vorbei. Nein, du bist nicht nüchtern. Wir hatten keine 10 Sekunden durch. Du hast deinen Mut verloren, Ishi. Trotz deines Leichtsinns erfülle ich meinen Eid, dir zu folgen. Aber das... Ich sterbe nicht für deine Rache, Gray. Unsere Rache. Die Ulysses will einen Kommunikationskanal öffnen. Buchanan bereit. Schicken wir ihnen eine Nachricht. Will jemand meutern? Wenn, dann jetzt. Niemand? Feuer frei! Allahu Akbar. So wünscht er hätte das Kopfgeld verdreifacht. Geben wir ihm! Schaltet die externen Kanonen der Ulysses aus! Ich dachte, wir greifen das mächtige Preisschweinchen der Konföderation an. Geben wir ihm! Einfach überall draufballern, Mann. Los, komm! Mehr habt ihr nicht drauf? Dann zeig mir doch, was du drauf hast, Serrano! Oh. Langsam, langsam gehen wir an Arsch. Verdammte Scheiße! Alle Schiffssysteme in kritischem Zustand. Alle Schiffssysteme in kritischem Zustand. Au. Ishi? Okay, in Ordnung. Wir waren sowieso alle schon tot. Schon seit Jahren. Wir mussten nur noch eine Sache erledigen. Stirb mit Sicher gehen, Ehre, dass wir Mann. nicht allein zur Hölle fahren. Ja, General, Bro. ich nehme dich und jeden einzelnen von euch Wichsern mit uns. Ein plötzlicher Sturz in düstere Wogen. 10 Faden tief. Ein einzelnes, kleines Kriegsschiff. Er ist das grösste fucking Auf dem Weg Kriegsschiff zur Hölle. Mit in die Hölle. Allah fucking Akbar! Yalla, Willi, meine 72 Jungfrauen. So muss das, Mann. So muss das. Mit deinen neuen Schwerkraftstiefeln machen diese Attentate richtig Spaß, Doc. Freut mich, dass sie dir gefallen. Man sollte niemals Spaß am Töten haben. Wir sind Soldaten, keine Mörder. Lüge. Komm, vielleicht brauchst du einfach eine etwas mildere Bezeichnung, Ishi. Wie wär's mit Neutralisierungseinheit unfreundlicher Personen? Hör auf zu schubsen, Ralph. Ach, ich doch gar nicht. Aber wenn, dann wäre das hier genau der richtige Ort. So. Treten. Oh, warum rufen wir nicht einfach da runter und geben Bescheid, dass wir kommen? Und von wo? Ah, das ergibt keinen Sinn. Bei all dem Geld, das Novak hat, müssen wir hier auf Widerstand stoßen. Okay, na los, blasen wir die Mission ab, Mann. Unser kleiner Traumfänger empfängt hier ein paar ganz miese Schwingungen. Der kleine Traumfänger, ja, ihr sind doch alles Schwuchteln, Mann. Auf mein Zeichen. 3, 2, 1. Ishi Banzai! We did Serrano it. will, dass wir den Rechner hochjagen. Achtet auf die Zeit. Wann müssen wir weg? Kein Stress, Boss. Wir sind im Plan. Hey! Verflucht, Mann. Du solltest das Ding in die Luft jagen, nicht deine verdammten Mails lesen. Was machst du da? Ja, was sehe ich mir da an? Jeden unserer Morde. Wir haben unschuldige Menschen getötet. Novak war Reporter und saß gerade an einem Artikel über Serranos Korruption. Ich will Serrano sprechen. General Serrano, ich... Was willst du, du beschissenes Arschloch? Rufst du etwa vom Einsatzort an, du dämliches Stück Scheiße? Halt die Klappe! Beantworte mir eine Frage. Diese Leute, haben sie uns gezwungen, unschuldige Zivilisten zu töten? Heilige Scheiße! Was zur verfluchten, abgefuckten Hölle habt ihr euch denn dabei gedacht? Ihr verweichlichten Wichser! Seid doch konföderationssanktionierte Attentäter! Es hieß, die Ziele seien Waffenschieber, Sklavenhändler, Massenmörder. Ah, ich habe gelogen. Na und? Wen haben wir getötet? Novak. Hatte belastende Beweise gegen euch, dämliche Scheißhaufen. Er hätte es auflegen lassen, was ihr tut. Und was genau tun wir? Ihr dient voller Stolz einem General der Konföderation, die ihr so innig liebt, dass ihr ohne zu fragen eure jämmerlichen Madenleben opfern würdet, um sie zu beschützen, eure Kommandeure glücklich zu machen und eure Regierung zu stärken. Beschissene Nuttersohn. Von euch Arschlöchern eine nette kleine Entschuldigung hören, oder ihr seid dran! Ich mach dich kalt! Hey, Mann, was für ein Scheiß! Hätten wir eine solche Entscheidung nicht vielleicht diskutieren sollen? Okay, wir nehmen die Spectre und sprengen in die Nebensysteme. Wir entziehen uns der Konföderation. Ich glaube nicht, dass wir von diesem Planeten runterkommen, Grayson. No, wir werden von dem Planeten runterkommen. Das kann ich schon mal voraussagen. Oh mein Gott. Hey, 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 alles okay, okay. Wir werden dir nichts tun. Alles wird wieder gut. Ishi, bleib! Mach sie fertig! Wenn, dann gehen wir kämpfend unter! Schießt ihr Jungs überhaupt? Kommt mir nicht so vor. So, jetzt können wir anfangen metzeln, Mann. Langsam wird's lustig. Komm schon, Gray, muss ich echt alles alleine machen? Aber was, ich habe keine Granate. Ah, schade. Gut, dann machen wir das alles so. Lautmann bereit! Hä? Ah, sind wir schon durch. Ishisato. Wo ich herkomme, bist du eine Legende. Dich zu töten macht mich berühmt. Ishi! Lauf, Kleine! Nimm den Aufzug! Nach unten und dann zu den Cops! Wer hat das jetzt gesagt? Bring deinen Arsch hoch, Boss! Na Ah, ja, okay. los! Wir haben Probleme! Ich komm schon. Das ist jetzt irgendwie leicht unpassend gewesen. Steh auf! Ishi kratzt ab, Mann! Er ist total am Arsch! Hast du das gesehen? Fluchtkapseln der Ulysses, ich hab ein paar runterkommen sehen. Oh, Scheiß wir drauf, labern Mann! noch. Nimm endlich den Kopf aus dem Arsch! Ich brauche hier deine Hilfe! Sofortige Evakuierung der gesamten Besatzung. Mein Gott. Sofortige Evakuierung der gesamten Ishi. Besatzung. Ishi! Verdammt! Alter, Los seine damit. Hose Schnell, ist bringt ihn auf die Krankenstation. Sein Stiefel, Doch, ist seine der. Hose, Geht alles einfach. mit seinem Bein verschmolzen, Mann. Ekelhaft. Wie ducke ich mich? Warte, sorry, ich muss da noch mal kurz... Ducken, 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 ducken. Hallo? Ah. Ah, so, genau. Weißt du, und die haben's ohne Kratzer überstanden. Und der ganze Allah Was siehst du dir da Scheiß, wo wir an? da... Komm schon! Halt die Fresse. Ich bin am Streamen, falls dir das nicht aufgefallen ist, du beschissener Wichser. Eben. Der ganze Scheiß, den wir jetzt da Ihm bleibt nicht viel gemacht haben. Zeit. Ich bin am Streamen, du beschissener Wichser, Mann, du scheißhure schwanzlutschendes Arschloch. Ah, der ganze Scheiß, den wir überstanden haben, haben sie ohne Kratzer. Das Ding hängt Ohne nur noch an einem Kratzer. Faden. Ja, ich sehe es. Sein Arm hängt tatsächlich nur noch an einem Faden. Wir lassen Ishi nicht im Stich. Solange es noch eine Chance gibt, ihn zu retten. Okay. Wenn Doc Das denkt, dass er nicht was gut. tun kann, Du musst das wieder hinkriegen, Doc. Du hast bei unseren Einsätzen so viele Cybertransplantationen durchgeführt. Da muss es Finger und doch. Gliedmaßen ersetzen, aber sieh ihn dir doch an, Gray. Die Hälfte seines Körpers ist zerschmettert. Versuch es zumindest. Er würde das Gleiche auch für uns tun. Vielleicht könnte ich ja. Aber für die Bioschweißung bräuchte ich eine geladene Fusionszelle. Ach, die sind uns schon vor Monaten ausgegangen, Doc. Gott verdammt! Es muss noch einen anderen Weg geben. Die Fluchtkapseln der Ulysses, ein paar von ihnen sind runtergekommen. Die nutzen Energiezellen für den Antrieb. So ist es. Komm schon, Ralph. Unser Kleiner hat nicht viel Zeit. Halt ihn am Leben. Ich bin gleich zurück. Ganz ehrlich, Häuptling, das war echt eine scheiß Idee. Ich weiß, Ach, ich nee. habe uns das alles eingebrockt. Warte, hörst du das? Dieses beschissen laute Gehämmer? Ja, das hört. Scheiße! Du bist echt meine persönliche Hasenpfote, Boss. Hier scheint nicht nur die Sonne, sondern ein ganzer Regenbogen mit Glücksklee aus Halt die Marsch. Klappe, na los, zum anderen Ausgang. Alter, ah, die Steuerung, Mann. Und ich flieg wie ein Elektroschocker. Oh. Brutzel, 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 ah, so geil. Und wie sie noch so rumzucken, richtig schön, Alter. Du hast dir für unseren Absturz ja ein echtes Paradies ausgesucht, Boss. Aufgespürt. Fliegen. Geil. Flieg. No, ich sagte flieg. Einfach fliegen. Ich brauche diese Energiezelle. Ishi verblutet. Wir haben Probleme mit ein paar einheimischen Wilden da. Wir killen sie schon so schnell, wie es geht. Schneller, du Idiot. Bring den Job zu Ende. Okay. Ja, schön. So, und lustig wird's dann richtig, wenn ich... Die Ulysses. Wir haben den Fliegen! Bastard Toll, da fühlt sich Ishi bestimmt gleich viel besser. Wenn ich deinen ein Job, leg sie um bestimmtes und zwar schnell. Ausrüstungsteil bekomme. Wuhu! Gib ihm! So. Und natürlich, wenn wir andere Waffen bekommen. Einer aus Serranos neuem Squad. Der Clown? Ja, Mann, genau das. Oh, nice, wie so rumsplattert. Bam! Gib ihm! Oh. Final Echo. Die Elite. Die Elite hatte ich mir eigentlich anders vorgestellt. Ja, wohl eher Die Gerüchte geplättet sind Echo. wahr. Final Echo setzt tatsächlich Peitschen ein. Ich dachte, instinktgedämpfte Waffen seien illegal. Waren sie auch. Oh, die Peitsche, wie geil. Probieren wir das Ding mal aus. Oh. Verflucht. Ich kann fühlen, wie das Ding mit mir redet. Ganz toll, Boss. Freut mich echt für dich. Und jetzt mach dich nützlich und reiß den Deckel von dieser Büchse auf. Verdammt heiß. Mini-Peitsche. Schnapp dir eine der Oh, Fusionszellen. Digga, wie's der zerfickt hat. Danke, dass du mich Schwachkopf daran erinnerst, warum wir eigentlich hier draußen sind. Das dürfte einer von seinen Oberschenkeln sein. Hallo? What the fuck? Aha, okay. Nehmen wir gar nicht. Haben wir schon alles? Okay. Ja gut. Psychopathen-Smoothie. Aufgespießt! Oh, schön, wie sie dort hängen, Mann. So, ich würde sagen, können wir noch mal ein bisschen dekorieren. Ja, das passt. Und da noch eine. Ich liebe Peitsche. Oh ja, das hätte auch sollen zweideutig sein. Ah, ich kann ja gar nicht springen, stimmt. Au! Das ist sicher unangenehm gewesen. Ich weiß gar nicht, was ich da dazu sagen soll, Mann. Das ist einfach abgefuckt geil. I love it. Nice. Oh, schön. So, dann mache ich es mir da mal schön gemütlich. Küsse mal ein bisschen bequemer an tun. Und go. Da drüben! Fliegen! Ganz langsam aufgespürt, Mann. Okay, dann halt so. Hat nie mit nichts geschossen. Aua. Aber irgendwie habe ich noch nicht so geile Waffen. Wann bekomme ich geile Waffen? Das habe ich voll nicht im Kopf. Wir sind ja hier, entspann dich. Also das ganze Spiel geht eh nicht so lang, dass darum mache ich das einfach so als Zwischenprojekt, aber du wirst schon sehen. Es lohnt sich. Es lohnt sich richtig. Beeilung! Schließ sie an! Oh. Und jetzt raus hier! Ich muss 1 Million Haben wir Euro Cyber-Ichi? schmeißen. Idiot. Okay. Prozedur wird durchgeführt. Klingt, als wären sie schon fast drin. Beeil dich, Doc. Wir kriegen Besuch. Doc! Doc! Schnauze! Hinter dir! Sie sind euch! Prozedur wird durchgeführt. Schön. Nein! Boss, Sie kommen durch die Lüftungsschächte! Ishi braucht unsere Hilfe, kommt schon! Ja, aber wir kommen da nicht rein. Gebt mir was, wofür es sich zu sterben lohnt! Na los, zeigt mal, was ihr drauf habt, ihr verfickten Schwanzlutscher! System überlastet. Mann, immer klauen sie mir meine Sprüche da. Ich weiß gar nicht, was ich soll sagen, Mann. You die, blood! Oh. Dada. No. No, Bruder. Oh, jetzt hat er 5 Arschlöcher mehr. Oh, jetzt sind's 10. Great. Easy. Die Zeit mit dir hat Spaß gemacht. Schieß mich! Tu es! Allah! Alter, nicht nachdenken, einfach machen. Nachdenken macht alles viel, viel schlimmer. Und da, wir leben immer noch, unverletzt. Mal wieder. Der Schmerz. Ishi. Gott sei Dank, du lebst. Gott ist irrelevant. Wenn mir irgendwas geschieht. Hör mir zu, Ishi. Du wurdest bei dem Angriff verletzt. Doc musste dein Gehirn mit dem Bioprozessor des Roboters flicken. Du musst dich noch daran gewöhnen. Es ist wie eine Amputation. Ich helfe dir. Du willst mir helfen? Ich kann mir nicht vorstellen, wie du mir helfen könntest. Bruder, remember, Ichiban-Sai! Bruder, wir haben so viel Spaß gehabt! Komm oben runter! Ich hab das doch nicht böse gemeint! Tut mir leid! Es tut dir leid! Tut dir leid? Ishi, hör mir zu. Überlass dem Bioprozessor nicht die Kontrolle. Das darfst du nicht zulassen. Ich werde dich töten, Gray. Kein logischer Grund spricht dagegen. Das ist eine Final Echo Instinktpeitsche. Ja. Ja. Der Kommunikationskanal. Und Öffne nun? ihn. Schalt das Mikro ab. Wiederhole. Alle Final Echo Überlebenden Positionen melden. Mischka, hier ist Serrano. Ich bin am Leben, hänge aber auf einem verdammten Hotel. Yeah, willkommen. Jetzt bewegt deinen hübschen Arsch. Einheimische sammeln sich hier und ich sitze in der Scheiße. Alle anderen Echo Überlebenden auf Tracker umschalten. Meine Position. Ich mache mich auf den Weg zum General. Serrano. Die Kakerlake lebt noch. Das ändert die Lage, Ishi. Selbst wenn du diesen Hurensohn nicht umbringen willst, werden seinetwegen bald Rettungsschiffe hier auftauchen. Berechne jetzt mal unsere Überlebenschance. Kannst du sie aufspüren? Ja, hab sie. Wir finden die Kleine, folgen ihr zu Serrano Wir und brauchen den General, um hier wegzukommen. Ihn zu töten ist kontraproduktiv. Ich weiß ja, wie dringend du mir helfen willst. Klar, natürlich. Ich wollte ihn auch gar nicht töten. Wir finden ihn und bringen dich hier weg. Ich kenne ein paar Biotechniker, die dich wieder hinkriegen, Ishi. Ich schwöre es bei meiner Mutter. Wenn ich sterbe, stirbt auch deine letzte Hoffnung auf Erlösung. Vermutlich. Die Energiezelle des Kampfbots ist schwach. Wenn ich sie nicht in 30 Minuten auflade, bin ich tot. Diese Freaks, die uns angegriffen haben. Südöstlich von hier ist eine große Gruppe. Da müssten Energiezellen sein. Dann folge ich dir. Ein letztes Mal. Ja, ey, wir haben einen logischen Grund gefunden, dass Sei er uns nicht vorsichtig. In den umbringt. Trümmern sind viele explosive Komponenten. Schon klar. Ich muss mich noch daran gewöhnen, dass ich nicht kann springen kann. Eigentlich habe das Game lange nicht mehr gespielt. Bam! Badum! Geil! Was ist ja, aber etwas fehlt mir noch. Was ist mit dem Kill Counter? Da, den meine ich. Aha. Man kann ja gar nicht in der Hocke bleiben. Realistischere Nachverarbeitung benutzen. Bleib wachsam. Keine Angst, ich pass schon auf. Wie geht es dir? Sind die Schmerzen erträglich? Nein, sind sie nicht. Aber was soll ich machen? Ich muss sie trotzdem ertragen. Ich werde dich hier rausbringen, Ishi. Ichibam. So. Let's go to the mall today. Und dann holen wir in der Mall am Ichi. Nein, aber sie stammt von der Konföderation. Der Kennzeichnung nach sind die Missionsprotokolle über ein Jahr alt. Du weißt also nur, dass Serrano hier irgendeine Scheiße vorhatte. Darf ich jetzt bitte reden? So, also, jetzt unser Plan. Wir gehen in die Mall, kaufen am Ichi ein neues Kern bei irgendeinem Biotechniker und dann geht's ab, würde ich sagen. Dann geht's heftig, heftig ab, Mann. Nein, also, wir müssen uns jetzt da irgendwo hin durch. Aha. Wir müssen uns jetzt irgendwo hin durcharbeiten, wo wir dann können den General abholen, wo uns dann mit der Flotte da wegholt und dann können wir von dem abgefuckten Drecksplaneten weg. Okay, ja, das machen wir dann. Das machen wir dann so, wenn wir da ein paar Sachen freigeschaltet haben, weil da haben wir ja... Oh, das fasse ich nicht. Diese miese kleine Peitsche bewertet meine Leistung. Sie wird gleich eine weitere Gelegenheit bekommen, deine Effizienz zu messen. Wir werden angegriffen. Arschloch, die Peitsche. No, no, no. Aber, hallo. Umweltterrorist. Yay. Komm her. Fehlt nicht nur einer. Hallo. Aha. Ah, so, jetzt komme ich raus. Da haben wir es ja. Jetzt haben wir da leider natürlich noch keine Sachen freigeschaltet, aber wir können, ja, wir können da noch nichts machen, aber ficken, wir können auch noch kein Upgrade machen. Aha, die erweiterte Funktionalität, okay. Kapazitätsupgrade. Das können wir mal machen. Wir haben volle Munition. Es ist cool, wundervoll. Au, au. Was passiert? Oh, meine Lieblingspflanze. Und ich kann auf neuestem Stand kann ich bekommen. Gegen. Bye bye. So. Dann wieder da durch. Halt durch, das Basislager ist direkt vor uns. Nichts. Ich will auch mit nichts schiessen. Die nutzen Konföderationsbestände. Das ergibt keinen Sinn. Wir sind in den Außenquadranten. Hier gibt es weit und breit keine Kolonien oder Konföderationstruppen. Ups. Ich wollte das nicht. Flüchtet an mir vorbei. Schön. Haben wir mit nichts geschossen, geil. Ja, jetzt. Gib das. Yay! Schon wieder kein Muni mehr. Glaube ich ja nicht, Alter. Hör auf! Dankeschön. Au! Komm da hin! Komm da hin! Und friss die Rappe! Und Wand! Schön, haben wir das Graffiti gemacht. Der Ort ist mit geringer Strahlung verseucht. Wenn wir uns zu lange hier aufhalten, wird keiner von uns überleben. Bro, weißt du, wie mich das juckt, Alter? Sorry, dass ich nicht in Nostalgie schwelge. Woo! Ah, sie geben einem so viele schöne Fässer, Mann. Und ich bin mit Blut vollgespritzt worden, ist ja ekelhaft, ey. Oh. Ah. Mission. So, also. Ah, warte, warte. Jung, lass mich das holen. Aha, ja, nein, ich habe ja schon volle Munition, stimmt. Ichibanzai, Ichibanzai. Aha. Ich habe den Komplex gescannt. Der einzige Ausweg führt nach unten. Vor uns sind Quartiere in einem Minenkomplex. Bist du für diese Art von Kampf bereit? Nein, bin ich nicht. Ich bin für nichts dergleichen bereit. Ich schon. Wir haben keine andere Wahl. Ja, fantastisch! Voila! Hat's weh getan? Aber wisst ihr was? Ich stelle jetzt da die Grafik gleich nochmal um. So, ist nämlich alles ein bisschen heller und freundlicher. Die sehen jetzt auch wieder anders aus. Ja. What the fuck? Kick ich da auf und bekomm's einfach mal in die Fresse, Mann. Ja, blöd. Scheiße, Alter. Was ist das hier? Illegaler Uranabbau? Nein, die Konstruktion ist perfekt. Das ist keine Unterweltoperation. Wer auch immer diese Unternehmung finanziert, kann seine Investition vergessen. Bleib wachsam. Wir sind hier nicht sicher. Auch nicht. Ah nein, das ist nicht so ein... Kann ich da schauen wegen diesen Verbieten. Ah, da! Ah! Ich kann die Ladung freischalten. So, Moment, ich bin da noch am Mittagessen nebenbei. Der einzige Weg. Yay! Rutschparty! Aufwachen, Grenzebärchen! Der Mann versinkt in seiner Arbeit. Ich bin durch das Pipi gefahren, ekelhaft. Slago, du Piss! Slago pisst jetzt mit den Engeln, mein Freund. Haha, ich bin stärker. Heilige Scheiße. Hier ist genug konföderierte Feuerkraft, um die Alien-Horden auf Warworld zum Glauben zu bekehren. Zerstöre alles. Lass diesen Wilden keine Möglichkeiten, uns zu verfolgen. Ich mag, wie der neues Hirn tickt. Ich mag das auch. Das ist einfach nice. Jetzt dürfen wir alles kaputt machen. Nur weil sich neue Hirn finden. Das kann man nicht brauchen. Töte sie alle! Meine Zeit wird knapp. Ich habe fast keine Energie mehr. Okay, Moment. Vorsicht, die Freaks haben einen Vulture. Setz die Peitsche ein! Okay. Easy. Munition einsammeln. Immer muss ich alles machen. Ein Terminal für Tiefkernbohrungen. Das Ding verwendet Schwerkraftfusionskolben. Da kannst du dich aufladen. Bla bla bla. Ich will endlich neue Waffen, Mann. Die Absturzstelle der Ulysses ist auf der anderen Seite dieser Stadt. Komm schon, Süßer. Ich hab was für dich, du Genmüll, Baby. Oh oh. Der ist da. Wow! No, tu es nicht. Weitere Hubschrauber im Anflug. Ich hab genau das Richtige für ihn. Hier liegt jede Menge Tod in der Luft. Ja. Was schreit jetzt da so rum? Let's get down. Noch mehr Fleisch zwischen uns und unserem Ziel. Schön zu sehen, dass dein Humor langsam wieder zurückkommt. Humor war nicht meine Absicht. Du machst mich fertig, Kumpel. Zieh dich zurück! Bring sie alle um! Und du sagst, Humor sei nicht deine Absicht. Die Art, wie du das gerade gesagt hast, war Comedy pur, mein Freund. Zu weit, okay. Und ciao. Wirklich atemberaubend. Good night, Flunder. Da bist du platt wie eine Flunder, wat? Fuck you. Gar nicht so übel, das alles. Eine hübsche Aufwärmübung für das, was ich mache, wenn ich diese Final Echo Schlampe in die Finger bekomme. Final Echo ist nur der Ersatz für uns, Gray. Weitere von Serranos geistlosen Werkzeugen. Deine Wut richtet sich auf die Falschen. So, stocken wir da mal ein bisschen Munition auf. Und ja. So. Gut, das würde ich sagen, sollte mal gut sein für den nächsten Part. Da oben ist ein Geschützturm. In Deckung! Ui. Okay, okay. Ciao. Pisser! Lern fliegen! Oh, klappt nicht so gut. Ha? Fliegen! Trotzdem fliegen! Komm du. Ciao. Das ist so geil, wie das Blut noch vor seiner Fresse am Schweben ist, Mann. Verfluchter Mist! Die haben noch mehr Vultures! Wir haben noch mehr Kugeln. Für den Donner, Jungs! Aha. Kennst du den Donner? Kennst du den Donner? Geht's abwärts! Grüße an die Hindenburg! Kommt er mir da mit Hindenburg, Alter? Das war's. Für die geht's eher nach oben wie bei der Titanic, Mann. Es geht mir nicht gut, Gray. Ich spüre, wie ich langsamer werde. Halt durch und überlass die schwere Ich weiß, Arbeit mir. Hindenburg Bleib passt schon einfach in besser, meiner Nähe. aber... Ich muss doch auch noch irgendetwas sagen, wenn der mir alle geilen Sprüche klaut, Mann. Mega. Oh. Ein Bomb. Das war knapp. So. Aber wir haben zwar noch genug Munition. Run away! Run away! Bomb! Hochspannend. Da sind wir, Ishi. Essenszeit. Ich brauche einen Moment. Verdammt, mir fehlt ein Zugangsport. Ishi, sprich mit mir! Ah, du hast mir eine Scheißangst eingejagt! Ich fühle mich schon viel besser. Freut mich, das zu hören. Ich habe die Anlage überladen. Ich prognostiziere eine Explosion innerhalb der Schwerkraftkerngeneratoren. Aha, Dann und ich muss prognostiziere ich ein trinken. bevorstehendes. Lass uns von hier verschwinden. Fuck, ist der Pepito scharf, Mann. Let's go to the mall today. Ja, dann nehme ich auch grad da hinten raus, ja. Komm, komm, komm. Greifen. Hallo. Aha. Fuck. Die. Endlich ist uns das Schicksal mal gnädig. Frachtzug voraus. Der letzte Zug der Sprengstadt verlässt. Bewegt deinen Arsch. Ah, okay, cool. Bam. Ah, in dem Spiel wird Kill einfach zur Kunst, Mann. Schön. Cool. Au! Du Säckel. Oh oh. Wo kommt denn der riesige Wichser jetzt her? Er ist vollgewummt mit konföderierter Elite-Waffentechnik. Sieht eher aus, als sei er mit Hunderten von Grillhähnchen vollgepumpt. Oh, Jung. Bam! Du Ficker, Alter. Wo ist deine Minigun? Ich will... Gib mir Minigun. Oh Mann. Geschützbatterie aufgebraucht. Hey, Wow. Schönheit, komm her. Oh, du hast ja ganz schön Gewicht. Achtung! Voila! Die Motoren sind startklar, aber es wird eine Minute dauern. Ich bezweifle, dass diese Wesen so lange warten werden. Ebenso wenig wie die Ressourcengeneratoren. Die ist so geil. Oh. Ishi, da bemannt einer das Schleifrad. Wenn er das schafft. Fährt dieses Ding denn nicht schneller? Versuch du es doch. Gut, sprich du doch mit dem Zug. Keine Panik, keine Panik. Wir sind einfach gefickt. Was willst du machen? Goodbye, Motherfucker. Unsere nächste Verabredung ist angekommen. It was Bist du nice bereit für with den you. Kampf? Ich werde sie alle töten. Für Doc Tyrell. Schön, dass du wieder da bist, Ishi. Gib ihm. Geben. You're all day. Good morning. Goodbye. Die gehen zu schnell kaputt, da fällt mir nicht ein, was ich könnte sagen. Noch mehr Besucher. Hello. Heißen wir sie mal herzlich Is willkommen. it me? I can see you're looking for. I can see it in your eyes. Oh, ich habe zwei Zuschauer. Herzlich willkommen. Jeden, Sagt euren Freunden Bescheid, wir haben die ganze Nacht geöffnet. jeden. Das Schöne ist, ich kann jetzt einfach Pause drücken und den Kommentar lesen. One moment, one moment. One moment. No, this is not what I want to do. Das is what I want to do. So, jetzt da Bulletstorm auftun. So, jetzt hört man mich da doppelt. Hey! Ja, der Reifen, der ist... Das ist mal ein schöner kleiner Reifen. Wie man ihn nach Kinderwegen findet, oder wie sagen, mit fetten Pump gemacht zum Berge abschließen. Ja, verdammt! Bye! Bye! And bye! Oh, da ist noch mehr. Suck my cock! And bam! Shit! Ah, du Passiert schon nichts. Alles in Ordnung. Banshee! Oh, Scheiße. Ja, einfach draufhalten. Einfach. Schieß ihn ab! Oh oh. Ja, sure. Torpedo vernichtet. Come on. Oh oh. Gray, zweiter Friktionsgrad im Anflug! Ich bin nicht blind. Come on. Ich hab's. Noch einer erledigt. Komm drauf. Oh nein. Ja, Mann. Verfluchte Scheiße. Das Bäh. liegt uns am Arsch. Schieß auf die Tanks! Bring's vom Kurs ab! Yo. I will do it. Oh yeah. No problem, Senor. Oh oh. Das wiederum ist ein Problem. Das ist ein grosses Problem. Oh Scheiße. Cool. Uff, ja Mann. Geiles Shit, Alter. Geiles Shit. Gib uns eine Minute. Verstärkung! No, come on. Halt dich fest! Sie rammen uns! Ah, ich selber schon. Bam. Bam. Verdammt, diese Typen sind zwar erledigt, aber ihr Zug schiebt uns an! Unser Schleifrad ist zurück! Irgendwelche Oh, Vorschläge? come on! Es hat die gottverdammte Brücke zerstört! Steige die Bremsen! Oh, come on! Steige die verdammten Bremsen! Die sind defekt! Die Bremsen sind defekt! Verstanden? Ich wünschte, ich hätte es nicht! Ei. Oh, das ist jetzt gerade so, wo ich gesehen habe, wie die Stange auf mich zukommt. In this moment, he fucked up. Ishi, alles in Ordnung? Ich bin am Leben. Ich wusste nicht, dass meine Arschbacken Knochen haben, die brechen können. Wir müssen klettern. Das Ding hängt nur noch an einem Arschhaar. Da fuck, wieso komme ich für das keine Punkte über? Das Ich mach's doch Brückenkabel richtig. sieht aus, als wäre es stabil genug. Das werden wir gleich wissen. Keine Ahnung, wie wir das überleben konnten. Irgendeine gute und schon, freundliche gib mir mal eine Gottheit neue will wohl, dass wir Waffe. hier rauskommen. Mann. So, welche Zeit ist denn jetzt? Ja, jetzt ist dann schon bald eins. Ja, das heisst, ich Ein Tropfen aus Glück in einem Meer von Pech. ein bisschen weiter. Und dann beende ich den Stream mal für heute. Vielleicht mache ich später noch mal einen, je nachdem. Oh, Ekelalarm! Get down! Meine ich das nochmal da jetzt da? Hier ist die neue Waffe! Bam! Das ist so geil, Alter. Ah ja, Mann, das ist eine von diesen Waffen, die ich mag. Hallo, nimm doch die Rogers, such Munition. dir Deckung. Diese Hurensöhne sind echt zäh, das muss man ihnen lassen. Hä? Der Hubschrauber von diesem Penner ist beschädigt. Er kommt runter. Wenn wir Glück haben, kriegen wir den Vogel wieder flott und können damit verschwinden. Bist du jetzt glücklich? Ja, das Schicksal hat mir ein spektakuläres Geschenk in Form von gewaltigem Glück gemacht. Come on! I wanna go. Oh, ich kann da nicht durch, gemein. Mine? Was hast denn du für Probleme? Hier geht's nicht weiter. Vielleicht führt ja diese Höhle zu den Klippen. Ich mag deinen Optimismus. Okay. Dann hat's im Optimismus noch. Sieh dir an, wie riesig das Ding ist. Wenn du fertig bist, die Umgebung zu bewundern. Ich habe am anderen Ende der Höhle einen Ausgang gefunden. Ach nee. Okay. Hui! Schaffst du es zu verhindern, dass dieser Logik-Code die Kontrolle übernimmt? Dank dir befinde ich mich in einem endlosen Kampf, um die Gewalt über meinen eigenen Verstand zu behalten. Hey, versuch's mit Witzen und Sarkasmus. AIs kommen damit nicht klar. Vielleicht hilft dir das ja, am Ruder zu bleiben. Okay. Ah, wie eklig. Es sind einfach nur Knöchel, also Digga, du hast doch bis jetzt sicher schon andere Shit gesehen, Mann. Ich meine, nur schon auf dem Weg da hier haben wir viel ekliges Zeug gesehen. Das da ist eklig, das sind riesige Eier, Mann. Ich will ja nicht wissen, was Mami von diesen Eiern ist. Ich würde sagen, ein Nest. Dann hoffen wir mal, dass sich die Mama irgendwo anders verkrochen hat. Der einzige Weg hier raus führt mitten dadurch. Bam. Verflucht! Bam! Das. Bam! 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 Baby tot! Baby tot! Baby tot! Woo! Bam! Das ist falsch. Hier geht's nicht weiter. Aha. Ja was? Wolltest du mir sagen, da kannst du nicht klettern? Sag mir, dass du das warst. Dann würde ich lügen. Hast du mit dem Magen gesehen? Wir müssen hier raus! Schnell! Oh Mann, oh Mann, oh Mann! Kratzen wir die Kurve! Oh oh! Ei! Was immer dieses Geräusch gemacht hat, sieht sich hoffentlich nicht als Mutter dieser Eier. Okay, ja, das... Dauer, direkt hinter uns! Ja. Los, los, los! Raus, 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 ich will nicht wissen, was das ist. Obwohl, eigentlich ja schon. Aber ich sehe so nichts. Vielleicht ist das ja auch nur ein Ding, das ein bisschen Liebe braucht. Ein bisschen kuscheln und so. You know. Ist ja nicht so, als hätte ich... Oh, Scheiße. Ja, aber ja, ich weiß, Baby töten, Baby töten. Ich habe wieder mal... Ja, habe ich ein bisschen Scheiße gemacht, hä? Eventuell hätte ich nicht sollen umbringen, das Baby, ich Dings da. Ich glaube, da ist jetzt jemand sehr, sehr sauer. Hoffen wir, das Ding schafft's nicht aus der Höhle raus. Wir sind zu schwer. Der Bolscher schmiert ab. Oh shit! Direkt hinter uns ist eine riesige Wolke drohender Verdammnis. Green Shadow Baby Killer. I'm sorry. Oh damn! Aufs hässliche Köpfli. Genau, tüpft man. Schön, Alter, perfekt. Die miese, fette Übermama. Niedern vor Heavy Metal! Das zu hören. Wir stürzen Geile nämlich ab. Trophäe. Nein, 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 nein! Dass wir abstürzen, ist weniger geil. Allah! Ist schon okay. Lass uns raus. Mir geht's gut. Das glaube ich nicht. Wer weiß schon, was das Wasser mit deinen Nähten oder dem Androiden. Mir geht's gut. Alles klar. Schalt mal einen Gang runter. In Ordnung. Gehen wir. Ja, geht Nähern uns nicht dem gut. Signal. Die Final Echo Soldatin ist in der Nähe. Ja, nicht gut, nicht gut. Schön. So. Aufladung nicht verfügbar, Update nicht verfügbar. Freu dich auf Dinorex, ja, Bretta! Dinorex, Dinorex, Dinorex! So, jetzt haben wir mal alles auf Maximum schon. Alles, was wir bis jetzt haben. Hui! Hui! Großer Gott. Ah, fick Dieser Ort dich, ist Ischi. riesig. Wer baut denn sowas und überlässt es dann einer Horde von Wilden? Vielleicht haben sie das gar nicht. Das ist ein geiler Ort, Mann. Ray, setz die Peitsche ein! Deine Mutter, sag mir nicht, was ich zu tun habe, Alter. Grüß, Hüss, Sparta! Oh, schade. Aber ich will jetzt zuerst da die Aussicht ein bisschen geniessen. Ich will einen besseren Punkt. Ah, schieß mir an, da alles wieder rauflaufen. Also gut, setzen wir Peitsche ein. Und zwar... The fuck. Und zwar... Dort. Ja, das ist jetzt genau so geplant gewesen, dass das Ding dann runterkommt. Voll cool und wir können da rüberlaufen. Totenköpfe! Schön dekoriert. Na, cool. Hätte das mal sollen so eine Metrobahn sein. Aber wo ist denn... Willst du mich verarschen? Dass die Gleise sind in der Bahn rein gewesen. Also wenn du da raufgelangt hast, dann hast du gerade Gleise in der Hand gehabt. Das ist schlau gemacht, aber wir sind ja nicht da, um irgendwelche Baukonstruktionsfehler Scan dagegen zeigt mehrere Gegner. An die Arbeit. Wir sind, ja genau, das ist halt Bullet Metro Store. Ey, hast du es? Fliegen! Fliegen! Lang schwimmen! Und du jetzt fliegen! Fliegen! So, ich bin auf. Das sieht fett geil aus. Da würde ich eigentlich auch gerne mal schwimmen, Mann. Hui! Der macht auch nochmal. Hui! Ich wette, hier gibt's irgendwo eine Bar. Ich könnte jetzt Wenn was du eine trinken Flasche auch und... nur ansiehst, werde ich dich kalt machen. Oh, ist das einer der 12 Schritte? Am Ende der Säulen! Damn. Damn. What the fuck? Okay. Käfer töten! Käfer töten! Kammerjäger! Ja, was? Von denen hat es 21. Okay, dann Munition. Ladung! Geil! Schön! Fliegen wie Käfer, töten wie Green Jay. Schritt 1, ja, Mann, Bro, ich leg dich um, ja. Immer bester Schritt, Alter. Na, schenkst mal deine Ruhe zum Aufhören. Sammle alles ein, sammle alles ein. Und sei es noch so klein. Überprüft das Signal. Sie muss hier sein. Gleich haben wir diese Kleine und dann geht's ab nach Hause. Wie weit noch? 200 Meter, wir nähern uns. Cool. Ja, da hat's jetzt gespeichert und ich würde sagen, weiter geht's dann beim nächsten Part. Ich bedanke mich herzlich fürs Zuschauen. Hoffe, ihr habt Spass gehabt bis dahin. Jetzt kommen wir die fetteren Waffen über und alles wird geiler und fettere Viecher und so ein bisschen. Und witzig, hahaha. Nie treten, Robo, warum? Robo gibt mir Punkte, ich trete gerne Robo. Scheiß auf Robo. Ich würde auch Wally treten, also von dem her, es ist nur ein Roboter. Und damit wünsche ich euch noch einen schönen Mittag. Ciao zusammen.